country is the electron. Rammstein-Fan. In his caravan, it's the future man. Der halbe Euro, es geht weiter, der halbe Euro. Der halbe Euro. Hui, Anspiel auf 50 Cent. Ja, nee. Funny Wrestling Match ever. Funniest, wenn dann, mein Lieber. Aber klingt ganz witzig. Muss ich mal schauen. Nettes Bild. Abonnenten 18, Abonnenten 80, Freunde 30. Still in Irak. Thank you, peace. Ist der Englisch? Ist das Nami? Ne, der halbe Euro, also ich bin ja blöd. Also danke an dich, danke an dich, danke an dich. So, damit hätten wir die erste Seite geschafft. Ist das nicht cool? Dann geht's zur zweiten von 3. Die dritte ist aber nicht sehr voll, keine Sorge. Och, du Scheiße. Ja. Ronen 828. Das ist schon wieder, siehste? Siehste? Das, Okay. Ich hasse YouTube, manchmal mag ich es nicht. Okay, das ist mal ziemlich leicht. Nicht wirklich viel. Schreibt nicht, doch. Schreibt. Ich habe Kummi mit einem angeschrieben, ist das nicht lustig? Blöd, Mann. Okay, ja, danke an dich trotzdem. Ronen 828. Komm, zurück. Nicole Defect. Irgendwas. Jetzt müsste ich bestimmt, dass ich den Namen kenne, obwohl er nur Dev stand. Kenne ich nämlich. Nicole Defect 6. Das ist schon ihr dritter Account. Ach, scheiße, wie ist die Sendung? Ich habe keine Ahnung. Tut mir leid, die guckt das halt. Ich weiß es wirklich nicht mehr. Oh, einziger Abonnement aus Freundschaft, trotzdem. Was? LOL. Hab ich die noch nicht abonniert? Zahlenton. Meine Güte. Okay, danke an dich, danke an dich. Kommen wir zurück. Oh, hier ist so einer, der mich nur wegen meinen Nickname abonniert hat, wahrscheinlich. Ist egal. 66 Rammstein 94. Oh, Uploads hat auch ein paar. Okay. Gut. Habe ich sogar beabot. Sehr schön. Abonnements 61. Freunde 63 und Abonnenten 15. Das ist cool, Icy Towers. Das habe ich auch gern gespielt. Oh je, da. Das ist nämlich der Typ da, wo ich vorhin erwähnt habe. Der kommt auch noch vor. Aber hier nicht. Guck, der kommt auch zweimal vor, Black Taube. Das Bild kann ich auch noch. Okay. King Freaky Freak. Großstadtgeflüster, ich muss gar nichts. Doch, sterben müsste. Der ist leider so. So, haben wir hier. Ach, guck mal, Apotheke. Ach ne, AC. Apotheke. ACDC? Ne, Abcup. Abcup? Sorry, ich weiß nicht, was das ist. Weißt du das? Nee. Nee. Abcup. Egal, erklär's mir einfach. Freunde 13. Bin ich dabei? Mal schauen. Nö. Egal. Abonnements 99. Oh, und mach einer mehr, dann machst du 100 Abonnement-Special. Warum nicht? Abonnenten 6. Okay. Elbatoni, ich hab nie. Gut. Muss ja, ne? Muss. Huggy oder Shuggy oder wie auch immer. Ja. Bomb. Ja. Shuggy Bear Bomb. Ja. Oh, macht's mir auch ziemlich leicht. Freunde einer. Black Hand. Ey, cool. Freund von Black Hand. Und Abonnements 3. Cool. Black Hand weiterhin und Assassin's Creed. Okay, ich weiß nicht weiterhin. Ja, mich. Black Hand mich. Diese nennt sich immer selbst zuerst. Oh, Entschuldigung, wenn ich dein Nickname wieder falsch ausspreche. Ist mir auch passiert. Ja. Xan Cities. Entschuldigung, jetzt nehmen wir mal. Xan Sitzim. Ja, cool. Ne? Ja. Cool. Ey, cooles Hintergrundbild. Wow. Nicht schlecht. Macht auch Let's Plays. Was machst du? Let's Play Mario's Lost World. Kenn ich nicht. Ist wahrscheinlich ein ROM-Hack. Ja. Du bist ein bisschen beliebter. 36 Abonnenten. Dies ist mein Let's Play-Kanal. Ja, sieht man. Abonnements hast du ganz schön viele in einem ganzen Arsch voll. Hab ich dich eigentlich schon als Freund hinzugefügt? Das mache ich mal. Hier als Beweis, dass ich es gemacht habe. Zack. Danke an dich.
kann der Rest bei denen schon wieder vergessen. Ja, ich hab's schon wieder vergessen bei einigen. 53 WWE. Auch Super Mario. Super Mario, Let's Play Super Mario 64. Das macht wirklich jeder, oder? Das macht wirklich jeder. Let's Play Super Mario 64. Mach du das Feinheiter. Nee. So. Uiuiui. Auf 4 Kanalaufrufe und Abonnenten. Ja, 38 geht. Okay. Ey, was ist denn das? Ach, so ein. Boah. Ist der doof. Preis gekriegt. Ich habe noch nie einen Preis gekriegt. Das ist doch doof. Wieso kriege ich keinen Preis? Guck mal, ich sehe jetzt wie Deutschland the Giant. Abonnenten. 38. Ja, gut. Danke an dich. The Rick, wie auch immer, den kenne ich, den habe ich in Skype drin. Die Sendung gefällt mir einfach nicht. The Rick Label. Ich weiß nicht, ist das deine Mannschaft? Nee, ne? Nee. Okay, was haben wir hier? Kanalaufrufe, ja, okay, ja. Wieso gucke ich jetzt immer auf die Kanalaufrufe? Abonnenten 54. Ist okay. 265. Oh, bist du beliebt? Ach, guck mal, der da, wegen dem hat mich Funk Royal, der Typ hier, geblockt. Weil ich scheinbar mal eins von seinen Videos down gewotet habe. Tut mir leid. Damals war ich noch nicht mal Let's Player, tut mir leid. Ich wusste nicht mal, wer das ist, tut mir leid. Der Dank an dich. Dein Nachbar 90, auch ein Let's Player, das weiß ich genau. The Legend of Zelda Ocarina of Time. Wie ihr wollt, das muss ich mir dann mal anschauen. Ich habe nämlich das Story geschaut und einen Kommentar drunter geschrieben. Oh, wissen wir vorhin schon. Gut. Oh, 114 Abonnenten. Du Arsch hast mehr als ich. Ein bisschen mehr als ich. Ich glaube, du bist der Erste bis jetzt, der mehr als ich hat. Oh, ich hasse dich. Quatsch. Ein Witz. Abonnenten, ja. Abonnenten, warte mal, wie viele Abonnenten brauchst du? 75. Gut, ist auch okay. Yo! Geht's weiter. Danke an dich. Mr. Goblin, weiß ich genau, dass er gelöscht wurde. Mein Beileid. Jetzt hat er aber einen neuen Nickname. Den hat schon. Ja. Den Justice Republic schon. Ja. Das ist es. Ich werde wahrscheinlich 5 oder 6 Leute auslassen. Tut mir leid, trotzdem vielen Dank an ihn. Weil, ich weiß nicht, woran es liegt. Ich weiß wirklich nicht, woran es liegt. Die haben wir nämlich auch schon mal. Ja. Dwight Dillon. Dwighty McDwight. Kein Upload, echt? Watcher. Achso, du bist der Let's Play Watcher. Ah, verstehe. Junge übergibt sich in Live-Kochshow. So ein Arschloch. Ach ja, stimmt, das habe ich mal gesehen. Bei Tim Melzer, das war jetzt Tim Melzer. Kein Wunder, bei dem übergibt sich jeder. Abonnements 132, wahrscheinlich nur die Let's Player. Wer ist das überhaupt? Die Außenseite? Ah, nee, Alter, Freunde 11 und Abonnenten 10. Bin ich dabei? Ich weiß es nicht. Nee, werde ich auch nicht. Sorry, Dwight. Obwohl, komm, ich kenne dich. Ich aber nicht mal. Gut. Vielen Dank. Dwighty McDwight. Alter, 20, als ganz voll haben, bis du 20 bist. Du bist wie 12 oder so. Bist du, glaube ich, auch. So, geht's weiter. Ja, haben wir schon. Ja. The Obscurio. Oder auf Englisch The Obscurio. Upload 66. Ui, komm mal, Baby, ja. Tschüss. Two Jelly Beers speaking. Oh, bitte nicht. Das hätten wir bei uns in der Klasse machen können. Hier, ich mache mal eine Bewertung. Das haben wir nämlich bei uns immer gemacht in der Klasse. Gott, das war so peinlich. 2 Freunde. Und Mond 16. Ich bin Funk in der Liste. Finde ich gut. Auch wenn ich ihn nicht so leiden kann. Weil er mich geblockt hat, wie schon gesagt. Ja, vielen Dank an dich. Wie ist der Typ jetzt? The Obscurio. Okay. Razor Rent. Alter, wieso habt ihr sogar den Namen nicht? Wem fällt sowas ein? Razor Rent. Voll geil. Kein Upload. Meine Güte. Assassin's Creed. Ja, geil. Ich komme wahrscheinlich das 2, hoffentlich. Ich hoffe mal, dass ich genug Geld habe. Oh, Abonnenten 0, das ist scheiße. Das kann ich nicht leiden. Jetzt ist es ein. Abonnement 26. Oh, mit Tracks. Tracks ist cool. Tracks kann ich leiden. Ja, Freunde 5. Blackhand. Ja, und sonst, ja, vielen Dank. Vielen Dank für dein Abo. Ich kann kaum noch reden. Mehr ohne Witz, mir fällt nichts mehr ein. Oh Gott, es sind noch so viele. Ah Gott, The Pocket War, wahrscheinlich Watcher. Pocket Watcher. Der macht's mir wieder leicht.
Aber Nummer 4, bin ich dabei. Broken Mirror, bitte nicht. German Puh. Puh. Okay, irgendwas mit German Puh. So, ja, ja, gut. Dann kann ich. Die Zeit ist abgelaufen, wie man gerade gehört hat. Und dann zähle ich 100, 3, 2, 1.